Fandango, einfach crazy. Steve Spielburgs Entdeckung Kevin Reynolds drehte die verrückte Story über fünf irre Typen auf dem Highway. Mit Silverado-Star Kevin Costner und Judd Nelson aus St. Elmo's Fire. Wer zukommt! Du bist verrückt, das klappt nicht. Das werden wir gleich sehen. Wir werden alle drauf gehen. Das Schirm nicht aufgeht, kommt bei 100 Sprüngen nur einmal vor. Ich sag dir, das Seil hält nicht. Wir können starten. Das ist wie Wasserski. Wie Wasserski? Ist kinderleicht. Gibt nicht mehr viele Jungs, die so viel Mut haben wie du. Wer hat ihm den falschen Schirm gegeben? Da ist meine Wäsche drin. Ja. Das Ding ist gelaufen. Eine Frage. Wie soll ich die Karre stoppen? Die Wäsche ist versaut. Jihihi! Juhu! Philipp! Juhu! Juhu! Er hat gerade erst angefangen. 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 Er hat gerade erst angefangen.